Hey Leute, zu einem neuen Format, fünfmal Bord, und nicht ganz, es wird vielleicht öfter mal kommen, aber jetzt ist es der Arme Anleger. Ein kleines Special zum 1000 Aufrufe und 25 plus 1 Abonnenten. Ja, wir haben zurzeit 26 Abonnenten. Danke an euch, dass ihr uns unterstützt, dass wir sehen, dass unsere Videos gut ankommen und wir hoffen, dass wir noch mehr werden. Und wir haben fast 1000 Aufrufe. Kann sein, wenn das Video rauskommt und dann noch ein paar Klicks da rauskommen, dass wir dann genau 1000 Aufrufe haben. Ich werde hier unten, wenn es unten ist, einmal unser Kanal, da könnt ihr mal einblenden, wo ihr das immer noch sehen könnt. Und ja, wir haben hier das Board, das ist so ein City Cruiser, so ein ganz kleines, nicht mehr das Beste. Ein bisschen älter schon, ein bisschen mitgenommen. Hier war nämlich mal was rausgeklebt, deswegen sieht man hier so Sonnenstrahlen. Kriegt man leider jetzt nicht mehr weg, aber egal. Ja, wir haben im Internet eine LED-Leiste und den passenden Akku dazu gestellt. Und heute wollen wir daraus ein Glowboard bauen, also mit der LED-Leiste drunter. Wir können euch mal zeigen, das ist nämlich eine besondere. Einmal anstöpseln. Und anmachen. Ja. Das ist nämlich schnell. Wie ihr seht, sie können sozusagen in einer Farbe leuchten. Standard weiß, blau, egal welche Farbe ihr normalerweise kauft. Aber wie ihr seht, hier gibt es eben so ein paar Knöpfe, wo ihr mit dem Modi, dem Speed und die Color eben einstellen könnt. Ganz nett finde ich das. Ja. Und wir werden es auf jeden Fall in der Beschreibung verlinken, wo ihr das kriegt, wenn ihr auch Interesse dabei habt. So. So. Wir wollen das eben hier so ungefähr am hinteren Teil des Bordes, wollen wir sozusagen den Akku dran kleben. Und dann werden wir sozusagen die komplette LED-Leiste einmal quer rüber übers Bord ziehen. Dass man auch von beiden Seiten das Licht hat. Ja. Dazu wird dann in den nächsten Tagen eben ein Video kommen. Das wird das Unboxing-Video dazu. Und schaltet auf jeden Fall dann ein, wenn ihr bei sowas Interesse habt. Ciao mit Faro. Tschö. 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 Tschö.